Sehr geehrte Damen und Herren, am Anfang will ich gern begrüßen die Hohe Kommission für die ehemalige Widerstandskämpfer und ehemalige Mitglieder der Befreiungsarmee. Ich bedanke mich auch bei der Regionalkommission in Fez unter der Leitung des Regionalvertreters, Herrn Badar Seli. Ich gratuliere Ihnen zur Organisation mehrerer kultureller Aktivitäten zu diesem Anlass, insbesondere in Bezug auf Ereignisse, die einen wesentlichen Einfluss auf den Verlauf unserer nationalen Bewegung hatten und im Laufe der Geschichte unseres Landes im Allgemeinen, und zwar gedenken an das Unabhängigkeitsmanifest vor 77 Jahren. Es ist jetzt bekannt, dass das Datum des 11. Januar 1944 ein wesentlicher Meilenstein in der Zeitgeschichte Marokkos ist, da diese Ereignisse die offizielle Ankündigung eines Bündnisses zwischen dem Sultan Sidi Mohammed ibn Yusuf und der nationalen Bewegung darstellt. Es kann auch als eine Entwicklung von einer Forderung nach einer Reform des Schutzsystems zu einer Forderung nach Unabhängigkeit angesehen werden. In dieser Intervention werde ich versuchen, die historischen Fakten dieses großen nationalen Ereignisses herauszustellen. Also das Gespräch über die Präsentation des Unabhängigkeitsmanifests am 11. Januar 1944 ist das gleiche Gespräch über den Zeitraum zwischen den Jahren 1912 bis 1956, das heißt von der Protektorat bis Unabhängigkeit. Die Unterzeichnung des Protektorats, der Vertrag von Fez, wurde mit dem Namen des Sultan Moulay Abdelhafid verbunden, weil er bezüglich der Ausländerproblematik auch keine nennenswerten Erfolge erzielte. Deshalb erhob sich die marokkanische Bevölkerung nun auch gegen den Sultan Abdelhafid. Aufgebrachte Berberstämme schlossen ihn in Fez ein. Nach seiner Befreiung durch die französische aus Fez blieb das französische Militär im Land und sicherte den Sultan. Am 30. März 1912 unterzeichnete er in Fez den Protektoratsvertrag mit Frankreich, den Vertrag von Fez. Dadurch verlor Marokko offiziell seine Unabhängigkeit, was zu Protesten und Aufständen der marokkanischen Bevölkerung führte. Sobald sich die Nachricht vorbereitete, bis die Bewohner von Fez ihre Empörung und Missbilligung erklärten. Es war ein blutiger Tag von Fez. Das war da die Gelegenheit für die neuen Herren, um zu demonstrieren, dass sie entschlossen waren, Widerstand mit aller Härte zu brechen. Die Kämpfe endeten am 19. April, nachdem französische Artillerie die am meisten betroffenen Stadtviertel unter Beschuss genommen hatte. Die völlige Zerstörung der Stadt durch ein Bombardement, die General Mounier als Vergeltung für das Massaker an den französischen Offizieren und Soldaten forderte. 53 französische Soldaten waren gefallen und 13 Europäer ermordet. Mindestens 42 Juden getötet und 37 verwundet wurden. Die Marokkaner hatten über 600 Tote zu beklagen. Weitere Menschen starben nach dem Ende der Kämpfe an Hunger und Kälte. Also der Widerstand wird sich von 1912 bis 1930 fortgesetzt. Dieser erzwungene Stopp bedeutet keine Kapitulation, da das koloniale Widerstandszentrum vom Land in die Stadt verlegt wurde. Mit der Einheit, die das ganze Volk zeigte und die der Palast beim Widerstand gegen den Kolonialismus unterstützte, hat Frankreich dazu gebracht, eine Politik der Trennung zu verfolgen, und zwar wurde am 6. Mai
1930 der Berber-Erlass oder der Berber in Kraft gesetzt, der die Berber vom koranischen Recht, also von der Rechtsprechung des Sultans, ausnahm und sie im Zivilrecht den Stammenältesten, im Strafrecht den Franzosen unterstellte. Ziel dieser Aktion sollte die Spaltung der Bevölkerung in Araber und Berberisch sprechende Bevölkerung werden. Die Berber sollten damit auf die Seite der Europäer gebracht werden. Es führte zu Protesten von Arabern und Berberen und erreichte sogar die spanische Besatzungszone. Zu den positiven Ergebnissen dieser Veranstaltung wurde es am 1934 die erste politische Partie, Comité d'Action Marocain, gegründet und kündigte ihr erstes politisches Programm an, und zwar die Anforderungen der Bevölkerung. Sie forderten eine Reformierung des Protektoratssystems und Rückkehr zur indirekten Herrschaft und auch die Einrichtung von repräsentativen Ratsgremien. Und mit der Entwicklung des kollektiven Bewusstseins unseres Volks wurde es am 1937 die Parti Nationale gegründet, aus der die Istiklal-Partie 1943 hervorging. Als sich die Forderungen als fruchtlos erwiesen, versuchte die Gruppe breitere Unterstützung zu erlangen, doch wurde sie 1937 verboten, begleitet von repressiven Maßnahmen und massiven Verhaftungskampagnen unter Patrioten, um sie in Gefängnis zu werfen. Dies hat viele Opfer hinterlassen. Bevor ich über ein Unabhängigkeitsmanifest diskutiere, möchte ich gern auf den historischen Kontext des Unabhängigkeitsmanifestes hinweisen, und zwar der Zweite Weltkrieg, der eine Erneuerung der marokkanischen Nationalbewegung ermöglichte. Insbesondere als der französische Staat vor dem deutschen Angriff zusammenbrach und es spaltete sich in zwei kriegführende Parteien. Dabei wurde das Schicksal Frankreichs mit der Hilfe der Kolonien, und zwar des Maghrebs, verbunden. Dann mit der Landung der Amerikaner an den Stränden Marokkos erhofften sich die Marokkaner die Freiheit auch für ihr Land. Dies wurde auf der Anfa-Konferenz demonstriert, als sich die Alliierten mit dem marokkanischen Monarchen Sidi Mohammed bin Yusuf trafen, während die Führer des Freien Frankreichs, General de Gaulle und Giraud, warteten noch in einem anderen Raum, ohne zu wissen, welche von ihnen werden erkannt. Im Rahmen der Treffen und gemeinsamen Vorbereitung zwischen den Führern der nationalen Bewegung und dem Sultan Mohammed V., Vater der Nation und Held der Befreiung, erschien im Januar 1944 ein Manifest der Istiklal-Partie, das volle Unabhängigkeit, nationale Wiedervereinigung und eine demokratische Verfassung forderte. Der Sultan hatte diesem Manifest zugestimmt, bevor es dem französischen Generalpräsidenten übergeben wurde. Und wenn sie sich entschieden, das Dokument einzureichen, hatten die Patrioten 3 Delegationen gebildet. Die erste Delegation ging zum königlichen Palast, um ihn dem Sultan vorzustellen. Diese Delegation besteht aus mehreren nationalen Persönlichkeiten. Während die zweite Delegation ging in französischen Generalresidenten, um eine Kopie der Manifest einzureichen. Und die dritte Delegation ging mit einer Kopie der Manifest
an die Delegierte der amerikanischen und englischen Kommission. Es wurde auch eine Kopie an den Vertreter der Sowjetunion geschickt. Der Inhalt dieses Dokuments dauert über die Einführung grundlegender Änderungen der allgemeinen und internen Richtlinie auf der Ebene der öffentlichen Ordnung, französische Schutzherrschaft aufheben, die Überwachung der Außenbeziehungen Marokkos wird von einer marokkanischen Einrichtung geleitet, internationale Anerkennung der Unabhängigkeit Marokkos. Auf innenpolitischer Ebene königliches Sponsoring der Reformbewegung, Schaffung eines politischen Systems ähnlich dem Regime in den arabischen und islamischen Ländern des Ostens, in dem die Rechte und Pflichten aller Marokkaner gewahrt bleiben. Die Vorlage des Dokuments zur Unabhängigkeit hat tiefgreifende Auswirkungen auf verschiedene Teile des Königreichs. Es folgte die Ausarbeitung von Unterstützungsgesuchen. Es gab auch viele Demonstrationen, von denen die berühmteste die Demonstration vom 29. Januar 1944 war, durch die es erneut zu Unruhen in den großen Städten kam, die sich über mehrere Monate hinzogen, in deren Verlauf viele Menschen ums Leben kamen. Gleichzeitig gab es viele Verhaftungen und Misshandlungen. Schließlich kann man sagen, dass das Januar-Manifest als das Ergebnis der revolutionären Umstände war, die durch den Zweiten Weltkrieg geschaffen wurden. So verschmolz der Wille der marokkanischen Nation unter Führung vom Vater der Nation und Held der Befreiung Sidi Mohammed bin Yusuf. Also der Erfolg der Unabhängigkeitsmanifest wurde bei der Veränderung der politischen Debatte von fordernden Reform zur fordernder Unabhängigkeit geschafft. Denn der Zulagen der Unabhängigkeit wurde die einzige Forderung und der Schwerpunkt des Kampfes zwischen der nationalen Bewegung und Kolonialbehörden.